Wer von uns ist dümmer? Mit meinem Bruder Nati Style hat das Video upgeloadet. Man kennt sie natürlich. Ich bin gespannt auf das Video. Vielleicht kann ich sogar mitspielen. Let's go. Hell! Sehr hell. Nein, jetzt ist sehr hell. Jetzt ist sehr hell. Hast du nachher ein Loch in der Netzhaut? Ich sehe dich nicht einmal mehr. Nein, siehst du mich nicht mehr? Ich sehe nur Punkte. Ich sehe. Nein. Wenn ich da rein schaue, Hast du mir das Loch in die Netzhaut hineingebrannt? wenn ich jetzt die Mutter anschaue, sehe ich nur Punkte. Scheiße, jetzt hast du mir das Loch in die Netzhaut. Ich sehe. Ja, das Loch in die Netzhaut. Natis Mutter. Lost. Hey! Ich muss hinterher schnell dich erholen, Cedric. Mach die Augen zu, dass es sich auch erholen kann. Typisch Mutter. Als ob er gerade den Blick in die Sonne gewagt hat für 3 Tage oder so. Ja, moin. Scheiße, was hast du jetzt gemacht? Jetzt kann ich mich nicht mehr gamen. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meinem Bruder. Bing Bong, Loch in der Netzhaut. Das ist nicht schlecht gewesen. Ja. Und hinter der Kamera ist meine Mom. Ja? Und vielleicht habt ihr schon den Titel gesehen. Wir haben schon mal so ein Video gemacht. Wer von uns ist dümmer? Drohne! Keine Ich Ahnung. habe am meisten Platz gehabt in der Geografie. Ich habe vielleicht eine Ahnung, aber es ist keine Ahnung. Okay, ihr werdet es in die Kommentare, werdet ihr heftig. Niemand weiss, was Nein. Drohne. Drohne. Ja klar, wir wissen alle, was Drohne ist. Also, Sedi, lost. Niemand weiss, was Drohne ist. Und wir machen jetzt wieder so etwas Ähnliches. Wir schauen jetzt so ein bisschen, wer von uns schlauer ist. Weil wir sind beide im Gymi. Er ist 1,5 Jahre jünger. Aber er hat meistens die besseren Noten. Darum es könnte spannend werden. Oder hast du immer die besseren Noten? Nein, nicht überall. Nein, er ist fühler als du. Was? Ja. Ich war auch im Gymi gewesen. Ich habe es tatsächlich bestanden. Also, ich müsste gewinnen. Auf jeden Fall, meine Mama hat irgendetwas vorbereitet. Willst du mir kurz erklären, weil ich komme nicht ganz raus. Ja, es geht darum, dass Oh ja, genau, Kommentar. Ich habe so vergessen, wie blöd kann man das sein. So, Kommentar. Ja, die Lea. Schon am Warten auf den One and Only Schweizer Reaktionsboss. Danke dir, Lea. Kuss. Ja, dann fangen wir doch einfach mal gerade an mit dem Video. Ich Sätze sagen oder Zitat, was auch immer, und ihr müsst herausfinden, wer das könnte gesagt haben. Okay, ich habe keine Ahnung. Und wie weit geht das zurück? Also kann das auch der Louis XIV gesagt haben? Alles sein, Sedi. Ich will gar nicht Es kann alles sein. so viel labern, sondern wir fangen doch mal mit dem Video an. Let's go! Oha, Jacuzelle. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste im ganzen Land? Das ist von Alice im Wunderland. Die schönste. Scheiße. Schneewittli-Königin. Ja, fuck. Oh mein Gott. Oh, schon falsch. Schon falsch. Natalie hat den Punkt. Kanton Röschen denken. I'll be back. Ah, Back to the Future, der Marty McFly oder was immer. Keine Ahnung. I'll be back. E.T.? Ist aus einem älteren Film. Ich schaue keinen englischen Film. Ist ein österreichischer Schauspieler. Oh mein Gott, ist schon falsch, ist schon falsch. Arnold Schwarzenegger. Ja, ich bin lost. Ja, ich bin lost. Der ganz viele Muskeln hat. Arnold Schwarzenegger. Ja, genau. Wer ist das? Gut, Sedi. Ist das in Terminator oder was? Ja, genau. Bravo. A Quadrat plus B Quadrat Satz des Pythagoras, Digga. Ich hab seine. Gleich C Quadrat. Ja, Mathematik. Aha, Albert Einstein. Nein, das ist irgendein. Ah, von wem? Wer sagt das? Albert Euler. Ey, sag mal, ey, Nati, wie lost kannst du sein, Nati? Ah, jetzt. Das ist doch der Pythagoras. Aha. Okay. Nicht Einstein. Kein Oh mein Gott, ist das? Niemand. Oh mein Gott, ist das Ich dumm? sehe jetzt schon Kommentare. Sie müssen machen 2 Meter Abstand wegen der Coronavirus. Ja, Legende Alain Berset, der kommt hier von meinem Kanton, ist mein Homie. Ich kenne den, Kuss geht raus. Je vous souhaite, Monsieur Alain Berset, j'aimais vraiment bien ce que vous faisiez pendant cette pandémie. Ça m'a plu. Vraiment, c'était top. Alors vraiment, j'aimais trop. Ja, Government. Ah, nein, der Dings! Fuck! Nein. Ich will. Und wir müssen mindestens. Ja, ich weiß wer, ich weiß wer! Wie heißt der Fuck? Ich kann nicht denken, Ich weil habe ich das Gesicht im Kopf. Warte, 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 Das ist warte. eine sehr wichtige. Ja, ich weiß. Nein. Wenn sie es jetzt nicht weiß. Ah, der Alain Berset. Nein, ich habe den Namen nicht im Kopf gehabt. Ich habe ganz genau gewusst, wer. Aber ah. Walter oder Äpfel auf deinen Kopf. Verdammt. Was? Was hat sie gesagt? Wald oder Äpfel auf deinen Kopf? Äpfel auf deinen Kopf. Vertraut. Wilhelm Tell. Bravo. Ich hab's nicht verstanden. Oh, ja. Jetzt Yes. ist Weißt du, ich weiss immer, um was es geht, aber immer dann, wenn die Namen müssen kommen, dann. Das Ding ist, no joke, das Licht macht, dass ich weniger kann denken kann. Ja, wahrscheinlich Netzhaut ist kaputt, oder? Be or not to be, that is the question. Das ist die To be or not to be, that is the question. Keine Ahnung, Digga. Keine Ahnung. Shakespeare. Kommt mir auch Lieblingsfilm bekannt da. vor. Das ist das Wichtigste. To be or not to be. That is the question. Haben die das nie gehabt? Doch, ich hab's schon gehört. Ist wieder ein Märchen. Nein, warte, ich weiß es. Ich weiß es. Mann, ich weiß es schon wieder, wir haben das Romeo eigentlich. und Julia. Ja, der. Ah, Hamlet. Ja, da habe ich keine Ahnung. Da bin ich lost. Da bin ich wirklich völlig lost. Danke, Chat. Wieso kann ich es nicht sagen? Ich Ah, der, Nein, sag's nicht! Ich weiß es doch eigentlich. der Goethe. Nein! Deutsche. Wahrscheinlich Goethe auf Englisch, oder? Ist gleich. Wie Also heißt der Vorname fängt mit W an und der Nachname mit S. der? Ich weiß, wer es ist. Das ist wahrscheinlich in Hamlet, aber von Shakespeare. Aber ich bin richtig gewesen. Das scheiß Buch in Englisch gehabt. Das weiß man eigentlich. Ja, das weiss man. Es fällt mir gerade keiner, ich bin wirklich kopflos. Shakespeare! Ja. Ja! Salut zusammen und herzlich Dadi Ja. Totoro, yeah, endlich ein Punkt. It don't matter if you're black or white. Max Jackson! Ja, ich bin ähnlich gewesen als du, Sedi. Michael Jackson. Ja, nicht gut sagen. Ich mach mir die Welt wieder, wie sie Pippi Langstrumpf! mir gefällt. Wieso bin ich die ganze Zeit so Mama zappeln? Oha. Pippi Langstrumpf. I just can't wait to be king. Mufasa, Lion King. King Henry. Now I just can't wait Ah nein, Simba. Simba, jetzt. to be king. Okay, ich, Ist irgendwie ein Disney-Film? ja. Okay. Ah, von Ariel. Nicht? Ja, übersetzt mal, was der singt. Ja, Ich kann nicht warten, bis er König wird. Ja, und wer wird Königin? Alle werden scheiß König. Ja. Ah, König der Löwen. Ja. Aha. Lion King. Gut. Macht Nein. Sinn. Ich bin noch genauer gewesen, also sie sind wirklich völlig lost. Deine Fetttante. Ich? Ja. Ja. Das hätte ich keine Lust, zum Frage beantworten, das sagt einfach deine Fetttante. Ja, das ist aber alt. Ja, ich weiss, aber es ist mir Deine Fetttante. Und ich liebe euch alle, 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 alle. Keine Ahnung. Otto, nicht der Otto. Ihr kennt das, ist ein ganz berühmtes Lied. Ich liebe euch alle, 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 alle. Ah, ja, ich kenne das Lied, aber ich weiß nicht, von wo. Weißt du, Ja. von wem das ist? Keine Ahnung. Er heisst Bowser. Ah, Ah. nee. Ja. Die Mutter von der Nati kommt mit Bowser um eine Ecke. What? Ist modern. Ja. Ja. Aha, ja Ich gut. kenne das Lied und ich hätte es gerade nicht damit gerechnet, dass du das Ich habe auch das Lied noch kennen. Meine Mädchen sind alle super gelaunt. Heidi Klum! Heidi Klum! Nee, Germany's Next Top Model. Ich habe heute leider kein Foto für dich. Ja, genau so. Das wäre ein typischer Satz gewesen. Alle Winkel im Halbkreisbogen sind rechte Winkel. Ja, jetzt muss wieder irgendein scheiß Mathematik. Das ist auch der Pythagoras. Das solltet ihr haben. Alle Winkel sind Rechteckwinkel im Halbkreis. Oh mein Gott, wer ist das gewesen? Ich weiß nicht, wer es war. Ich habe keine Ahnung. Leonhard Euler. Ja, ist wieder ein Satz, Das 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 irgendetwas. anwendet in der Geometrie. Ja, Ist wieder ein Chat. Satz. Ja, Chat, das war Thales gewesen. Ja, Thales Dreieck. Ja, dann tut man den benumsen, der das erfunden hat. Ich kann jetzt momentan in meinem Zustand nicht die Namen. Gut, er Auflisten. heisst Thales. Haben wir etwas Ja! Kreis, Thaleskreis, ja. Gut, alles klar. Ja, Ja, moin, wahrscheinlich Thales Dreieck, oder? Huch. Das ist aber aber schon so, ja. Also das ist einfach die Theorie vom Oh mein Gott, Thaleskreis. also wir werden richtig fertig gemacht in den Kommentaren. Ich sehe sie jetzt schon. Wir schaffen das. Das muss überwunden werden. Deutschland ist ein starkes Land. Ah, Angela Merkel. Aber um mal Fall für #UniFR in Chat. Angela Merkel. Ja, wahnsinnig gut. Ich hätte eigentlich jedes Mal, wenn ich blöd bin oder dumm bin, einfach UniFR. Die hat wirklich so ein. Die hat wirklich so. Hat die Flügel zum Fliegen, fliegt die mit den Vögeln fort und kommt nie mehr heim. Ich weiß nicht, wer es war. Ich würde mich nur blamieren. Der Peach Weber, lul, ist sicher falsch. Das ist ein Lied. Der ist sicher nicht der gewesen. Oh, ist es nicht. Schwanz so weiss wie Shea Gülle. Ja! Oha, Gölle. Wenn man auf den Kirchenturm geht, sieht man dann die Berge. Der Beste von dem Film da. Ich weiß nicht, wie der Film heißt. Der Beste von dem Schweizer Film. Heidi. Ja, Nathalie ist im Mucke. Oh mein Gott, bin ich blöd. Kurz schneller gewesen. Gut. Wenn ihr nicht anständig sind, gehe ich das nächste Mal allein in die Ferien. Der Dani. Dad! Da wollte ich sagen, ja, mein Dad. Ich bin ein bisschen doof da im Auto. Und dann hat er Ja, nicht einmal. Nein, es war aber nicht im Auto gewesen, oder? Mal, mal. Ja, aber das hat er doch immer gemacht. Ich Ja. das nächste Mal allein in die Ferien. Einfach eine Drohung, die er eh selber nicht mit einhat. Ja, weil einfach nicht allein will in die Ferien. Es haben sich alle Kinder lustig gemacht über ihn. Aber ist okay. Ora et labora. Ach, scheiß Latein, oder was? Hey, das weiß ich doch nicht. Ora et labora, das ist Wilhelm der Große gewesen. Ich habe noch nie Latinisch gehabt. Leopatra, weiß ich nicht. Ja, Julius Caesar vielleicht. Was heisst denn das Ora et labora? Bete und arbeite. Jesus! Er hat nicht Latinisch geredet. Ich hätte können Mönch sagen zum Beispiel. Aha. Oder ich hätte können Papst sagen. Ah, das hätte irgendjemand Das können hätte sagen. alles gegeben. Das hätte ich alles gegeben. Superkalifragilistik. Oh, wie Ich weiß nicht, aber. Mary Poppins! Ja, genau. Das ist der ganze Spruch. Supercalifragilisticexpialidocious. Nein, nein, nein. Ja, das ist natürlich. L'État, c'est moi. Louis XIV. Ah, da kommt er mit seinem Louis. Gattos! Fuck off! Oh. Willst du die Rose annehmen? Ja, ey, Bachelorette. Bachelor. Ja, die sind ein bisschen schlau gewesen. Ey, Glocken aktivieren, Bing Bong! Mutter von der Nati. Grüß gegangen nochmal raus an die Mutter von der Nati. Du. Mami! Ja. Ich habe einen Mann gesagt. So, gewonnen hat mit 11 Punkten Nathalie. Du hast 8 Punkte. Oder? Ich glaube, ich wäre auch nicht schlecht gewesen. Scheiße. Okay. Danke. So, das war's jetzt schon wieder gewesen mit unserem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann Like und abonnieren. Und Mami, was müssen wir noch machen? Glocken aktivieren, Bing Bong! Ja! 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 Dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Ich wollte für lange. Ja, nices Video, Nati. Sehr, sehr cooles Video hast du da gemacht mit deinem Bruder zusammen. Ist wirklich noch witzig gekommen. Wer ist dümmer von uns? Ich bin der Allerintelligenteste, muss man dazu sagen. Like ist auf jeden Fall da, Nati. One is the loneliest number that you'll ever do.